Hallo, ich bin Simon und heute zeige ich euch, wie man ein einfaches 3-Gänge-Menü kocht. Für den Salat brauchen wir Eisbergsalat, verschiedene Gemüse und Thunfisch. Und für das Dressing Joghurt, Mayonnaise, Senf, Öl, Essig, Zucker, Salz und Pfeffer. Das gewaschene und geschnittene Gemüse kommt zusammen mit dem Salat in eine große Schüssel. Und wer es mag, noch etwas Thunfisch. Jetzt widmen wir uns dem Dressing. Dazu mischen wir alle Zutaten in einer kleinen Schüssel zusammen und schmecken das Ganze mit etwas Salz und Pfeffer ab. Hier nochmal alle Zutaten im Überblick. Für unser Hauptgericht, überbackene Pfannkuchen, benötigen wir Eier, Milch, Mehl, Pfeffer und Salz. Zum Befüllen Spinat, Schinken, Käse, Kräuter und Tomaten. Bevor wir uns mit dem Teig beschäftigen, setzen wir noch den Spinat auf. Danach werden Mehl, Milch und Eier miteinander verrührt. Eine Prise Salz und Zucker dürfen auch nicht fehlen. Um die Pfannkuchen besonders fluffig zu bekommen, fügen wir einen Schuss Mineralwasser hinzu. Die Pfannkuchen braten wir goldgelb an. Zum gekochten Spinat geben wir die geschnittenen Tomaten sowie den Feta-Käse dazu. Und befüllen die Pfannkuchen mit der Masse. Alternativ können wir die Pfannkuchen auch mit Schinken und Tomaten belegen. Die mit Käse bestreuten Pfannkuchen kommen für ca. 20 Minuten bei 200 Grad in den Ofen. Währenddessen kümmern wir uns um den Nachtisch. Dazu nehmen wir frischen Kaffee, Eier, Mascarpone, Zucker, Kakao und Löffelbiskuits. Das Eigelb, der Zucker und die Mascarpone werden zu einer Creme verrührt. Die in Kaffee getauchten Löffelbiskuits werden abwechselnd mit der Creme geschichtet. Zum Schluss wird das Ganze noch mit Kakaopulver bestreut und für 2 Stunden in den Kühlschrank gestellt. Wir wünschen guten Appetit! Maybe I'll check in just a few more times.